In der Schweiz machen wir ja schon sehr spezielle Sachen. Ich meine, wir transportieren den Kuh von A nach B mit Helikopter, wenn es nicht anders geht. Aber für uns Leute, die da wohnen, ist das wie Normalste auf dieser Welt. Letztens, ich gerade im Thurgau unterwegs gewesen für ein Videodreh. Plötzlich, ich sehe einen Helikopter schön durchfliegen mit einer Kuh. Und neben mir zwei Leute, die ganz bestimmt nicht aus der Schweiz sind. Weil die erste Reaktion war, Handy raus und sagen: "What the fuck, is that a cow?" Und ich verstehe schon, es ist schon eigentlich irgendwie komisch. Ich meine, stell dir mal vor, du bist 1, 2 Tage in der Schweiz und das Erste, was du wirklich siehst, ist so ein Heli, der eine Kuh transportiert. Was soll ich denn antworten? Ja, die machen besser Milch, wenn sie eine gute Aussicht haben. Keine Ahnung. Nein, Entschuldigung, ich meine natürlich, yeah, they make better milk up there, yes? Because they're happy, yeah. Ich sage euch, in dem Moment, anderen Leuten zuzuschauen, wie die Schweizer ihre Sachen machen, es ist einfach herrlich. Sie sind voll aus dem Häuschen raus gewesen. Die haben gemeint, die Kuh wird entführt oder so, Bro. Das ist Entführungsgut. Die gehen heim und erzählen, sie haben eine Kuh fliegen gesehen. Was denken die anderen Leute? Du, was ist genau in diesem Fondue drin gewesen? Was genau haben die reingenommen da in der Schweiz? Weil du, ich glaube, ich muss auch mal dort hin. Ja, meine lieben Kinder, so entsteht halt die beste Milch in der Schweiz, oder? Oben auf dem Berg ist halt das Gras frischer, oder?